Vom 28. Juli bis 8. August fanden in Birmingham zum 22. Mal die Commonwealth Games statt. So eine Art Olympische Spiele, von denen ich bisher noch nie etwas gehört habe, was aber auch nicht so wichtig ist. Vielmehr möchte ich euch einen Einblick in die Eröffnungszeremonie dieser Spiele geben, denn die hat es in sich. Was wir hier sehen, ist eine öffentliche Zurschaustellung der Anbetung Baals, eines Götzen, zu dessen Verehrung, wie wir in der Bibel immer wieder lesen können, das Volk Israel sich verführen ließ und dem man auch Kinderopfer darbrachte. Wenn man sich dann eines dieser Videos von dieser Eröffnungszeremonie anschaut, dann ist in einem Clip zu sehen, wie sich die Menschen, die Teil dieser Vorführung sind, sich anbetend vor diesem Stier verneigen. Die Welt ist heute wirklich zu Babylon geworden. Ich meine, die diese Show vorbereitet haben, ich meine, das geht ja nicht von heute auf morgen, die wussten genau, was sie taten. Also einfach nur schrecklich, diese Darbietung und sowas von gegen Gott. Bei diesen Spielen nahmen insgesamt 72 Nationen teil. Und so wurde diese Eröffnungszeremonie auch auf unzähligen Fernsehbildschirmen auf der ganzen Welt verfolgt. Also eine öffentliche Zurschaustellung der Anbetung Baals, eines Götzen aus der Zeit der Bibel und der ein Gott der Moabiter war, den man mit obszönen Riten verehrte. Doch nicht nur das. Was wir aussehen können, ist eine in weiß gekleidete Frau, die auf diesem Tier sitzt und es kontrolliert. Die Frau ist zwar in weiß gekleidet, doch die Lichter von oben und die aus dem Tier scheinen in Purpur und Rot. Erinnert euch dieses Bild an etwas? Vielleicht an diese Frau aus der Offenbarung, die ebenfalls auf einem Tier reitet? Wer, bitteschön, denkt sich so eine Show aus? Und im Hintergrund ist eindeutig ein Turm zu erkennen. Soll das der Turm zu Babel darstellen? Und manchmal sieht man sogar ein Auge, das man einblendet auf diesen Bildschirmen. Birmingham's Tower of Babel, or Tower of Birmingham if you like. Birmingham's Tower of Babel, or Tower of Birmingham if you like. Glücklicherweise sind nicht alle blind. Als ich auf der Suche nach Videoclips war, sah man in den Kommentaren sehr viele Menschen, die diese Zeremonie eindeutig als Baalanbetung erkannten. Also ich kann es nicht anders sagen, aber damit wird schamlos eine offene Rebellion gegen Gott präsentiert. Und jeder, der die Bibel schon mal gelesen hat, und gerade auch die Geschichte Israels, dem sollte das bewusst sein. Daher möchte ich genauso wie Elia jeden, der sich diese Eröffnungszeremonie angeschaut hat, ob er nun im Publikum saß oder es sich von zu Hause angeschaut hat, die Frage stellen: Wie lange hinkt ihr noch auf beiden Seiten? Ist der Herr euer Gott, so folgt ihm nach, ist es aber Baal, so folgt ihm. Wir kennen den weiteren Verlauf dieser Geschichte mit Elia und den Baalspropheten auf dem Berg Karmel. Die, welche den ganzen Tag zu Baal beteten, sich ritzten und dennoch keine Antwort erhielten, während der wahre Gott Jahwe auf das einfache Gebet Elias hin sofort Feuer vom Himmel schickte und das Opfer samt den Steinen, auf dem es lag, und der Wassergrube rund um den Opferaltar herum verzehrte. Liest die Geschichte und wählt, wem ihr dienen wollt. Teilt dieses Video, macht die Menschen, gerade auch in unseren Gemeinden, darauf aufmerksam, wie nah wir doch bereits am Ende der Zeit angekommen sind. Jesus kommt bald. Gottes Segen euch und bis zum nächsten Mal bei Ein Licht in der Dunkelheit.